Sie sind wieder da und es tut Ihnen sehr leid. Ich versichere Ihnen, wir haben Sie wieder unter Kontrolle. Das möchte ich auch stark hoffen, und zwar um Ihretwillen. Ich habe vor, meine Wahlparty in drei Tagen mit einem großen Konzert gebührend zu feiern. Wir brauchen die Vier und ihren Song mehr als je zuvor. Alles muss wie geplant funktionieren. Sie wissen, wie wichtig das für meine Präsidentschaft ist. Tja, natürlich. Ich kann mir in dieser Sache keine Risiken leisten. Das ist mir klar, sonnenklar. Und was geschieht danach? Danach müssen die Vier auf ewig verschwinden, und zwar spurlos. Sie und nur Sie tragen dafür die Verantwortung. Ja, verstanden. Ich habe alles genau unter Kontrolle. Was ist los mit dir? Reiß dich gefährlichst zusammen. Die Schlange hat ein Maschinengewehr. Jetzt gibt es keinen Weg mehr zurück. So ist es. Ein Künstler scheut niemals die Gefahr. Hey Leute, ich bin's. Wie ich sehe, habt ihr ein kleines Schlangenproblem, was? Aber keine Panik, das kriege ich in den Griff. Guten Abend, meine Damen und Herren, es ist uns eine Ehre, Ihnen diesen besonderen Höhepunkt präsentieren zu dürfen. Unsere superpopuläre, supertolle Superstars live zum allerersten Mal mit unserem superneuen Hit. Mixmax bringt die Welt in Schwung. Seid ihr alle bereit? Ja! Acht auf! Nicht zu den Braten, unser Showdown beginnt. Steht auf! Seid nicht zu blind, unser Showdown beginnt. Was ist das? Sie hofieren uns und servieren uns, feinste Lügen zum Wahl. Haben sie euch, wo sie wollen, dann hört keiner ruhig schreien. Doch gemeinsam sind wir stärker, kommt, macht mit, zeigt dabei. Lass die Schlacht uns endlich schlagen, so werden wir frei. Zusammen sprengen wir, Ketten und für alle Tiere hier. Erhebt die Stimmen, keine falsche Zier und hört auf uns die furchtlosen Fehl. Wacht auf! Nur das hilft! Dafür singen wir hier. Steht auf! Rache schmeckt süß. Für Mixmax und Dr. Gier. Ausgelaugt und ausgesaugt wurden wir, wie man jetzt sieht. Ihre Spiele spielten wir, denn wir sangen nur ihr Lied. Das ist eine Revolution! Wir haben die Situation offensichtlich unterstellt. Lass die Schlacht uns endlich schlagen, so werden wir frei. Zusammen siegen wir. Weg mit Dr. Gier! Weg mit Dr. Gier! Wir wollen Freiheit! Wir wollen Freiheit! Wir wollen Freiheit! Ihr werdet sehen, die Bösen lassen sich niemals so leicht zum Aufgeben zwingen. Wir müssen einfach dafür sorgen, dass sie vor Angst ihre Hosen gestrichen voll haben. Wir? Denen Angst einjagen? Ich hätte da eine Idee, unser Slogan vom Füreinander-Dasein. Einer für alle und alle für einen. Oder alle wie einer. Wer ist dafür verantwortlich? 0-0-0-6 hatte die Oberleitung. Sind sie sich über die volle Tragweite im Klaren? Die gesamte Bevölkerung revoltiert. Und das alles bloß wegen dieser vier Turtle. Warten Sie es nicht auch noch, mir zu widersprechen. Das darf niemals wieder geschehen. Also ich weiß nicht, Jungs. Ich hab ein ganz komisches Gefühl, ehrlich. Wartet, ich hör doch irgendwas. Da, da ist es schon wieder. Etwas, das sich auf uns zubewegt. Ich erkenne aber nicht, was es ist. Ein ganz seltsames Wesen. Vielleicht ein Außerirdischer. Es hat acht Augen. Und es hat 14 Beine. Wenn das mal reicht. So was wie 100. Ein riesiger Teufelser. Ein arg neugiges Monster mit 14 Beinen. Die dafür verantwortlich sind, werden bitter bösen. Wir bestrafen jeden einzelnen von ihnen. Wir zeigen den Leuten, wer hier der Bock ist. Und da ist doch alles wie der Welt ist und das. Alle sind ja seltsames. Wir... und da sind wir. Oh! Oh! No! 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 Oh! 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 Sehr lieb! Oh! Aah! Aaah! Ah! Ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha! Lass dich liegen! Was? Nein! Du das nicht mal! Ich darf nicht auf! Nicht los! Ah! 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 Sie sind weg. Und Tschüss. Nichts holt sie zurück. Wir müssen die Tiere befreien. Wir müssen die Tiere befreien. Selbstzerstörungsmechanismus ist aktiviert. Danke, dass Sie die automatische Selbstzerstörung gewählt haben. Einen schönen Tag noch. Wir müssen die Tiere befreien. Sie waren in der Überwacht. Es waren hunderte. Und dann habe ich sie natürlich alle verjagt. Dabei sind sie viel größer gewesen als ich. Gleich nächste Woche fahren wir nach Mexiko. Olé! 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 Oh nein! Dieses Mal fahren wir wirklich nach Paris. Cheers! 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 Ich hörte Stimmen als ich schlief Wir waren falsch füreinander Jedes Wort, Schnitt, Messer, scharf und tief Ich seh dich an und Stern und Mond erstrahlen Und ich weiß genau, woran es liegen kann Denn unsere Liebe fängt erst an Schließ die Augen, sag dich nicht Ich bin für dich da Bis in Ewigkeit Bleib ich jede Zeit für dich bereit Was die Zukunft uns einst bringt Werden wir ja sehen Unser Schicksal wird sich drehen Schließ die Augen, ich bin immer für dich da Es gibt so viel, was wir nicht sehen Schließ die Augen, sag dich nicht Ich bin für dich da Bis in Ewigkeit Bleib ich jede Zeit für dich bereit Was die Zukunft uns einst bringt Werden wir ja sehen Lass uns zueinander stehen Schließ die Augen, ich bin immer für dich da Schließ die Augen, ich bin immer für dich da Hand in Hand kämpfen wir dafür Zu ändern, was uns stört Wir sind schließlich wir Hand in Hand bauen wir eine Wand So formen wir uns nun Das allerstärkste Band Ich geh Nord und Süd Ich war, wo der Wind mich hintrug Ich kenn jeden miesen Trick und jeden Schachzug Es war schlimm, wie ich mal war Heute seh ich klar Ich war wirklich nicht berauschend Aber dich wirklich gegen nichts eintauschen Deine Liebe ist wunderbar Hand in Hand kämpfen wir dafür Zu ändern, was uns stört Wir sind schließlich wir Hand in Hand bauen wir eine Wand So formen wir uns nun Das allerstärkste Band Das war ein langer Gang Und mein Weg war hart und schaubig Ich kam nie auf Und das war gut so glaub ich Nirgends Licht Ich sah es nicht Alles klar Ich war immer auf der Erde noch träumen Doch jetzt will ich mit dir nichts mehr versäumen Wo du bist, da bin auch ich Hand in Hand kämpfen wir dafür Zu ändern, was uns stört Wir sind schließlich vier Hand in Hand bauen wir eine Wand So formen wir uns nun Das allerstärkste Band Hand in Hand kämpfen wir dafür Zu ändern, was uns stört Wir sind schließlich vier Hand in Hand bauen wir eine Wand So formen wir uns nun Das allerstärkste Band Und gib niemals nach Ruft es laut heraus Nun kommt jeden Tag Ruft es jedem zu Jeder weiß genau Ich weiß es und du So formen wir uns nun So formen wir uns nun Das allerstärkste Band Hand in Hand kämpfen wir dafür Zu ändern, was uns stört Wir sind schließlich vier Hand in Hand bauen wir eine Wand So formen wir uns nun Das allerstärkste Band Das allerstärkste Band Und dann geht's dich in Hand Du bist ja da, was uns stört Du bist ja da, was uns auf Du bist ja da Du bist ja da Du bist ja da